сторону австрийского городка, где родился Гитлер. Смотрят и на популярный среди ненацистов флаг кайзеровской Германии. Нацистский в Германии запрещен, а этот его как бы подразумевает. После Унгер идет здороваться с устроителями фестиваля Бриджит и Хорстом Ламайерами. Люди будут очень удивлены разнообразием, которое сегодня будет на сцене. Нацисты вон! 3 года назад кто-то сжег их сарай, рассказывает Бриджит Ламайер. Они решили, что это предупреждение, но не уехали. Вот и сейчас, когда фестиваль отгремит в деревне, говорит Бриджит, снова останутся только они и их соседи. 40 сторонников нацистской идеологии во главе с бывшим функционером крайне правой Национал-демократической партии Германии Свеном Крюгером. Считаете ли вы себя неонацистом? Трудно сказать. Это зависит от того, как определять этот термин. Рюдигер Хоффман, как и Свен Крюгер, занимал в партии значимый пост. Сегодня считает те крайне правые взгляды ошибкой молодости. Мы, немцы, живем здесь под иностранной оккупацией, а это значит, что нами управляет враждебный оккупационный режим, который нацелен лишь на то, чтобы уничтожить нас, избавиться от коренных жителей, как-то искоренить культурные традиции, уничтожить немцев благодаря этому обмену населением. Впрочем, и сейчас взгляды Рюдигера с явным правым уклоном. И сам он признает, стоит на набережной Гамбурга, а не сидит в тюрьме, потому что размежевался с еще одним движением, в котором был на видных ролях. Рейхсбюргеры – это именно те, о ком еще недавно трубила вся мировая пресса. Граждан Рейха обвинили в подготовке вооруженного госпереворота в Германии. Отдельным лицам уже отводилась должность главы того или иного департамента. В спецоперации по задержанию подозреваемых примет участие 3000 полицейских в 11 землях Германии, а также, будто по старой памяти, в Австрии и Италии. Арестованы десятки человек, в их числе весьма заметные люди. Это в наручниках спускается по ступенькам немецкий принц Генрих, а это выводит из дома Биргит Мальзак-Винкельм. В недавнем прошлом она депутат Бундестага и член альтернативы для Германии. Действующий депутат Бундестага от АДГ Штефан Котре считает...
Guten Tag. Verstehen Sie bitte erstmal, wie heißen Sie und was machen Sie? Mein Name ist Rüdiger Hoffmann. Ich bin der Präsident des Vereins Staatlos Infokomedien e.V. und auch Vorsitzender der Nationalen Befreiungsbewegung Deutschlands, eine Bürgerrechtsinitiative, eine Bürgerinitiative zur Entnazifizierung, Entmilitarisierung von Deutschland, Umsetzung Potsdamer Abkommen gemäß Grundgesetz Artikel 139. So, dann gehen wir zu unserer Frage. Herr Hoffmann, Sie glauben, dass Deutschland Besitz ist von wem? Deutschland, der Staat Deutschland, ist das sogenannte Deutsche Reich. Das kann man nachlesen, das ist völkerrechtlich alles verbindlich festgelegt. Also der Staat Deutschland ist nicht die Bundesrepublik Deutschland, sondern dieser Staat Deutschland, der hat ja 1945 militärisch den Krieg verloren. Ja? Und dann wurde dieses Deutschland von den alliierten Okkupationsstreitkräften besetzt. Also die Alliierten sind ja bekannt, die es besetzt haben. Und die Alliierten haben dann ab 1949, also die Westalliierten nach dem sogenannten Londoner Schuldenabkommen, da hat man das vorbereitet, hat man dann die Bundesrepublik Deutschland als Besatzungsregime auf den Staat Deutschland errichtet. Der Staat Deutschland wurde 1945 nicht beseitigt, sondern es hatte lediglich nur das Oberkommando der Kriegsmarine, also der Marine, das Oberkommando des Heeres, also die Wehrmacht, und das Oberkommando der Luftwaffe. Die haben kapituliert und niemand anderes. Die SS hat nicht kapituliert, die Geheime Staatspolizei hat nicht kapituliert. Der Auslandsgeheimdienst, Fremde Heere Ost haben auch nicht kapituliert. Also nur ein Teil der militärischen Streitkräfte des sogenannten Deutschlands haben 1945 kapituliert. So, es wurden auch keine Friedensverträge bis zum heutigen Tag mit über 54 Nationen zur Beendigung des Zweiten Weltkrieges geschlossen. Und dann hat man diesen Kriegszustand einfach aufrechterhalten. Und in diesem Kriegszustand hat man dann später ein Besatzungsregime installiert in der Trizone, den Zusammenschluss der westalliierten Siegermächte, Mächte. Das ist einmal die Französische Republik, die Vereinigten Staaten von Amerika und das Vereinigte Königreich, also Großbritannien. Die haben also die Trizone dann entwickelt und daraus die Bundesrepublik Deutschland als Besatzungsregime auf deutschem Boden errichtet. Die Russen damals, das heißt die UdSSR, Josef Stalin, mussten nachziehen und haben dann als Besatzungsregime die Deutsche Demokratische Republik, die DDR, installiert. Problem, sie haben sie dann begonnen, als Staaten zu verkaufen. Was sie aber nicht sind, weil ja dieser Staat, der da weiter existiert, nicht untergegangen ist. Also dieses sogenannte Deutschland von 1937 existiert halt weiter bis zum heutigen Tag. Und drauf hat man diese Besatzungskonstruktion installiert. Und heute gibt es nur eine Besatzungskonstruktion und das ist die Bundesrepublik Deutschland. Das ist die Bundesrepublik Deutschland. Ob nun mit Reichsadler vom Deutschen Reich und mit Reichsfarben des Deutschen Reichs oder ohne. Sie ist das Besatzungsregime auf Deutschland. So, dann gehen wir weiter. Wer sind die Reichsbürger? Was wollen sie? Was ist ihr Ziel? Also Reichsbürgerschaft ist ja damals von Adolf Hitler, seinen Gesetzgebern, eingeführt worden. Das ist eine Erfindung, die aus der mittelbaren und unmittelbaren Reichsangehörigkeit, da hat man dann später die deutsche Staatsangehörigkeit als sogenannte unmittelbare Reichsangehörigkeit installiert, die ja heute gemäß Artikel 116 Grundgesetz, Artikel 16 Grundgesetz für die BRD immer noch angewendet wird. Und das ist die deutsche Staatsangehörigkeit vom 5. Februar 1934 von Adolf Hitler, der NSDAP, zwangsverordnet, aktiv bis zum heutigen Tag. So, das ist auch gleichzeitig mit der Reichsbürgerschaft. So, das Problem ist jetzt folgendes. Es gab auch eine mittelbare Reichsbürgerschaft damals oder Reichsangehörigkeit des sogenannten Deutschen Kaiserreichs, wenn wir es mal so nennen. Wir lehnen dieses komplett ab. Das heißt, wir distanzieren uns von diesen Reichsangehörigkeiten. Wir wollen das alles gar nicht. Wir legen darauf überhaupt keinen Wert. Das Problem dabei ist, der Verfassungsschutz unter anderem, also die westlichen Geheimdienste, Bundesnachrichtendienst, Verfassungsschutz, haben, nachdem wir aktiv geworden sind im Jahr 2012, schon davor, aber in der Öffentlichkeit 2011, 2012, haben sie dann ab 2016 eine sogenannte Reichsbürgerbewegung ins Leben gerufen. Die Reichsbürgerbewegung, die heute existiert auf deutschem Boden, ist eine Geburt des, also ein Kind des Verfassungsschutzes. Sie ist eine reine geheimdienstgesteuerte Organisation, vergleichbar wie die NPD oder der Dritte Weg. Das gehört zum gesteuerten Rechtsextremismus. Der gesteuerte Rechtsextremismus oder rechter Sektor ist einfach eine Ablenkungsaktion, um die völkerrechtliche Frage von Deutschland zu verdeckeln, ins Absurde zu führen, mit irreführenden Falschinformationen anzureichern und damit die Menschen eher abzustoßen und zu sagen, dass das zu verunglimpfen, also diese völkerrechtliche Frage einfach das Lächerliche zu ziehen und wegzudrücken. Ja, das ist einfach alles. Also die Reichsbürgerbewegung besteht heute aus Leuten, die das Potsdamer Abkommen, die Entnazifizierung, Entmilitarisierung von Nazi-Deutschland ablehnen und die das
Kaiserreich wieder haben wollen, unter anderem, die die Bundesstaaten wieder haben wollen, die die Verfassung von 1871 wieder haben wollen. Solche sind es, also mit diesen schwarz-weiß-roten Fahnen. Oder selbsternannte Betrüger, also man kann es einen Betrüger hochschreiben, das sind Betrüger wie die Großherzöge. Ja, ein Großherzog hier taucht bei uns in Mecklenburg mit einmal auf, ne? Friedrich Mark als Beispiel. Oder wir nehmen einen anderen Hochstaplerbetrüger, Peter Fitzek, König von Deutschland, also Königreich Deutschland, ein Hochstaplerbetrüger. Das ist das Gemengelage. Und dann natürlich alles angefüllt von V-Leuten, Verbindungsleuten des Verfassungsschutzes, die dann die Straftaten oder strafbewehrten Handlungen inszenieren und so weiter. Und die Reichsbürgerbewegung fängt die Leute ab. Also wenn Menschen sich beginnen, Fragen zu stellen, Mensch, was ist denn hier eigentlich los? Und mal eine Systemfrage, mal das Grundgesetz beginnen zu lesen, sind die schon da und sagen, komm, wir haben hier eine tolle Sache und hier die Verfassung von 1871, wir brauchen das Deutsche Kaiserreich wieder und so weiter. Dann sind die da. So. Weiter. Wie würden Sie Ihre politischen Überzeugungen charakterisieren? Ja, ganz einfach, das ist das Potsdamer Abkommen. Ja, das Potsdamer Abkommen bedeutet die Entnazifizierung und Entmilitarisierung des nicht untergegangenen, bis heute weiter existierenden Nazi-Deutschland. Das ist die offizielle, ständige Rechtsprechung in der Bundesrepublik Deutschland, in der BRD, ja, und auch international. Dieses Nazi-Deutschland ist nicht beseitigt und wird heute eben verwaltet von der BRD, die drauf sitzt, ja, und natürlich heute ein Teil von Polen, auch im nördlichen Kaliningrad. Die Sonderzone ist immer noch dieses sogenannte Gebiet von diesen sogenannten Reich da, diesen Deutschland von 37. Ja, wir brauchen das nicht, wir wollen auch nicht, wir haben keinerlei Gebietsansprüche, Gottes Willen. Wir müssen aber diese heiße Kartoffel, wie man sagt, oder diese heiße Angelegenheit ansprechen. Sie ist völkerrechtlich nun mal so festgelegt, das kommt nicht von uns. Und wir Deutschen leben ja hier in der Fremdbesatzung. Das heißt, wir werden von einer deutschen feindlichen Besatzungsregime verwaltet und dieses Besatzungsregime ist ja nur darauf ausgelegt, uns zu beseitigen, also die Eingeborenen wegzukriegen, irgendwie, ne? Deren Kultur, Traditionen auszurotten und die Deutschen halt zu beseitigen durch diesen Bevölkerungsaustausch, den wir ja machen, ne? Indem man hier die gesamte Menschheit reinholt, sagt, kommt hier alle rein, ihr könnt ja alle Platz nehmen, ihr kriegt ja alle Gelder, alles gut, alle Vergünstigungen, die Deutschen werden zurückgedrängt, die Einheimischen. So, wir wollen also nach dem Minderheitenrecht, nach dem international gültigen Völkerrecht, dem Minderheitenschutzrecht, wollen wir nach unserer Tradition, nach unserer Kultur, nach unserer Sprache, Mundarten und unseren Zugang zu Gott leben, auf unserer Heimat. In unserer Heimat, die hier ist. Und da haben wir ein Problem, sie ist besetzt. Ja, sie ist besetzt. Man könnte so eine Besatzungssituation auch vergleichen, weit hergeholt, wie zum Beispiel jetzt in Palästina. Ne? Palästina ist jetzt auch so eine Art, hat sich ein Staat gebildet mit Billigung der UN damals, ne? Und der sich auf diesem Gebiet der Araber eben ausgebreitet hat. So, und da sagt man, ja, das ist ja dann besetzt, sagen manche. Oder besetzt damals Afghanistan mit einer Marionettenregierung der USA. Oder Irak ist ja auch eine Marionettenregierung der USA. Man könnte es so ein bisschen weit hergeholt vergleichen, ja? Oder Südvietnam damals, ne? Oder Südkorea ist ja auch eine Installation, letztendlich war ein bisschen weiter hergeholt von den USA, ne? Und immer dasselbe Theater, die Freiheitlichen Staaten von Amerika, ist das richtig? Nein, die Vereinigten Staaten von Amerika. Dann gehen wir weiter. In der Presse werden Sie manchmal als Nationalisten und manchmal praktisch als Nazis bezeichnet. Das ist richtig. Was denken Sie darüber? Das ist ein ganz einfacher Trick. Das sind ja Satane. Das heißt, wir haben ja heute den Satanismus und der Satanismus ist Alltag in Deutschland. Wir haben auf Staatenlos Info und der Revision den alltäglichen Narzissmus und Satanismus dokumentiert. Die Satane machen Folgendes, sie verdrehen alles, sie stellen alles auf den Kopf. Ja, das heißt, die neuen modernen Nazis haben eine bunte Fahne, keine Hakenkreuzfahne mehr, man hat die also abgeschaltet. Nee, die holt man nicht mehr raus, die ist verboten, das Reichsflaggengesetz wurde aufgehoben und dann hat man das schwarz-rot-goldene Fahne genommen, hier diese, ne, die hat man also als Ersatz für das Dritte Reich reingesteckt. Ja, das ist die Täuschung perfekt. So, und dann macht man heute bunt und vielfältig, wie dort die Telekom. So, und in Wahrheit sind es die Nazis. Das ist die Situation. Die Nazis also machen immer den Trick wie der Kaufhausdieb. Haltet den Dieb, ruft der Kaufhausdieb. Und die Nazis sagen, das ist der Nazi. Der Antifaschist ist der Nazi bei den Nazis. Ja, das machen die Nazis. Und der Antifaschist hat jetzt das Problem, er muss ja immer sich rechtfertigen. Er muss sich ja immer beweisen. Und die Nazis geben es nur aus. Die behaupten das einfach nur. Ne? Das ist der Trick. Die machen sich das Leben sehr einfach. Zumal ja die Nazis die Medien kontrollieren. Sie kontrollieren ja weltweit die westlichen Medien, stehen unter ihrer Kontrolle. So. Sie waren im Gefängnis. Wofür
Erzählen Sie uns von den Ereignissen im Reichstag. Ja, das ist sehr interessant. Ich bin damals vor über 30 Jahren mal inhaftiert worden. Und zwar hat man, ich bin ja in der DDR aufgewachsen, Deutsche Demokratische Republik. Da ist ja auch die Lösung, die Generallösung verborgen in der DDR. So, und der sowjetischen, der heute russischen Besatzungszone, Russland hat ja bis heute die Ansprüche nicht verwirkt als Rechtsnachfolger der UdSSR. Und das Interessante ist, wir haben 1990 standen wir draußen auf der Straße, wollten Reformen, wollten Veränderungen und wurden dann einfach in die BRD eingemeindet. Ne? Wir wurden ja einfach okkupiert in die BRD, ohne dass wir da gefragt worden sind und so weiter. Dann hat der westliche Geheimdienst Verfassungsschutz Folgendes gemacht. Also als erstes hat man begonnen, Menschen aus Jugoslawien, aus Rumänien, vornehmlich Romas und Sintis in, bei uns reinzuholen, in Massen. Also wie gesagt, nicht wenige, sondern in relativ großen Mengen schon. Und da gab es Probleme. Und dann haben sie gleichzeitig V-Leute bereitgestellt, also Verbindungsleute, Geheimdienstleute vom Verfassungsschutz, die dann die Angriffe auf die Asylantenheime koordinieren. Haben. Also alle Brandanschläge, fast alle Angriffe auf Alexandria, Hoyerswerda, Rostock, Lichtenhagen, Beutzenburg, Balen ist von Verfassungsschutzgeheimdienstleuten inszeniert worden. Okay, dann weiter. Ja, und da bin ich tatsächlich Opfer geworden in der Beziehung. Ich kannte eben, wir waren ja jugendlich, waren ja damals jugendlich und wir hatten keine Ahnung. Und bei uns waren zwei V-Leute, die den Angriff auf das Beutzenburger Asylantenheim organisiert haben. Das war vorher eine Grenztruppenkaserne und da hat man die Romas und Sintis hineingebracht und die haben in der Stadt rumgeklaut. Die ganze Stadt Beutzenburg war aufgeregt und dann kommt diese V-Mann-Aktion. Also V-Leute zünden den Angriff auf das Asylantenheim und sagen, der Rüdiger war es. So einfach war das. Und dann wird das alles so fertig gemacht. Und dann gibt es nur ein Gericht, das macht nur so. Das ist die politische Justiz. Das ist völlig normal. Ne? Das finde ich auch. Heutzutage wundert mich das nicht. Damals war ich entsetzt. Ne? Konnte das nicht verstehen. Okay, dann gehen wir weiter. Sind Sie Überzeugungen gelingen gesagt? Schlechte Manieren in modernen Deutschland? Bitte? Moment nochmal. Sind Ihre Überzeugungen, gelinde gesagt, schlechte Manieren in moderne Deutschland? Also das moderne Deutschland ist ja Phantom-Deutschland. Also die BRD hat ja Folgendes gemacht. Ab 1990 hat die BRD ja erstmal die DDR okkupiert, eingemeindet. Dann hat man den Geltungsbereich, also den Gültigkeitsbereich des Grundgesetzes für die BRD gelöscht. Damit ist das Grundgesetz abgeschaltet worden. Moment. Im Völkerrecht abgeschaltet. Dann hat man es im Handelsrecht wieder weiterverwendet. Man kann es also wie in einer Vereinsverfassung weiterverwenden. Und jetzt muss man eins vorstellen. Die BRD hat sich selbst abgeschaltet und transformiert jetzt als ein Staat auf den Staat. Also täuscht vor, sie sei der Staat Deutschland. Und sagt jetzt, wir sind das moderne Deutschland. Es ist ein Phantom. Es ist also eine Fiktion. Es ist also, wie soll man das sagen, eine Attrappe. Es ist eine unglaubliche Frechheit, was sie gemacht haben. Wir verarschen jetzt, also Entschuldigung, täuschen und betrügen die ganze Menschheit. Also wenn jetzt der Regierungsflieger landet mit Eisernem Kreuz, Reichsadler und Reichsfarben, dann kommt der Mann raus, der Frank-Walter Steinmeier, und alle machen vor Frank von Deutschland. Oh, Herr Stein, Großdeutschland ist gelandet. Ja, und das, wissen Sie, das sind schlechte Manieren. Also Betrug ist wirklich schlechte Manier. Und jetzt kommt es. Wenn man als Deutscher sagt, wir möchten gerne das Potsdamer Abkommen, wo wir als Deutsche aufgezählt sind, dass wir es umsetzen sollen, wir sollen es also sagen, dann sagen die natürlich die Nazis, das sind schlechte Manieren. Ist doch klar. Ist doch verständlich. Ich meine, die Nazis sind gegen Entnazifizierung. Die Briten haben 1949 den Nazis die Entnazifizierung übergeben, haben gesagt, mach das selber. Und die Nazis nehmen die Entnazifizierung so, boah, weg. Das erste, die BRD, wurde mit über 50.000 Nationalsozialisten aufgebaut, ab 1949. Konrad Adenauer hat sofort die ganzen Nazis reingeholt. Mit über 50.000 Nationalsozialisten. Alle die Zahlen habe ich aus den öffentlich-rechtlichen Medien, alle Beweise aus den öffentlich-rechtlichen Medien, egal was, öffentlichen Online-Lexika, Wikipedia, ist alles offenkundig, was ich sage. Es ist völkerrechtlich einfach nur da. Ich kann es auch nicht ändern. Na? Und dann kommen die Nazis an und sagen, du bist aber der Böse. Ne? Ja, weil sie rum, weil wir Spielverderber sind. Ist klar, wir decken den Betrug auf. Ich meine, Peter Fitzig ist auch nicht begeistert, wenn wir ihn als Betrüger sozusagen entlarven. Ne? Dass er gar nicht der König von Deutschland ist. Wie kann er denn der König von Deutschland sein? Wie lächerlich. Okay, dann weitergehen wir. Beobachten Sie ein Erstecken der Rechten in modernen Europa und insbesondere in Deutschland? W-
wenn ja, womit verbinden Sie diese Prozesse? Also wir beobachten hier eine völlige Demaskierung zurzeit. Also die Masken fallen. Der Militarismus ist Alltag. Der Narzissmus ist Alltag. Der Satanismus ist überall zu sehen. Ob das die Fahrzeugrücklichter sind, ob das die Nummernschilder sind, ob das die T-Shirts oder die Modeindustrie ist. Alles nur noch Satanismus. Die Hakenkreuze spielen verrückt hier. Die werden überall gezeigt. Also es ist einfach alles völlig normal. Und die Medien sagen, wenn sie das Azov-Regiment mit SS-Totenköpfen und SS-Runen sehen, ja, die sind doch keine Nazis. Das sind doch Freiheitskämpfer. Also, die Nazis sind wieder voll im Boot und haben alle Masken fallen lassen und wedeln mit bunten Fahnen. Und sagen, wieso? Mit bunten Fahnen. Das ist so drastisch. Und das ist, wie gesagt, gesteuert über London und Washington. Wie schon der Zweite Weltkrieg gesteuert worden ist über London und Washington. Die internationale Hochfinanz. Ich würde fast sagen, das Reizwort Rothschilds. Die Nutznießer des Krieges, der militärisch-industrielle Komplex. Schon wieder gestern oder vorgestern eine Meldung wahrgenommen, dass Rheinmetall jetzt wieder so und so viele Millionen Auftrag bekommt für Puma-Schützenpanzer, damit man damit viele Russen töten kann. Und Rheinmetall sagt, oh, oh, oh. Genial, weitermachen. Ja, dann gehen wir weiter. Ja. Warum erfreuen sich die Reichen heute in der Bevölkerung großer Beliebtheiten als die Linke? Also, ja, was ist die Linke? Das sind Ideologien. Rechts und links sind Ideologien, Teil und Herrsche, erster Punkt. Die zweite Sache ist, warum gibt es so eine große Beliebtheit von Rechten, wenn man das so nennt? Ja, weil die Rechten ja die Tradition angeblich wollen, sich auf diese Dinge berufen, die auf bestimmte Werte berufen. Aber das ist nur Pseudo. Ja? Wenn man die AfD nimmt, die täuschen nur, die sagen irgendwas, aber sie haben gar keine Tradition, gar keine Werte. Wenn man genau hinkommt, mit einmal steht man wieder vor Adolf Hitler. Das ist der Trick von dieser ganzen rechten Bewegung. Mit einmal ist der Hitler wieder voran. So, das ist sofort da. Also relativ schnell. Ich habe die mit ganzen Gruppen, gucke ich mir immer an. Und schwupp ist dann wieder die Holocaust-Leugnung drin. Schwupp ist der Adolf Hitler wieder da. Und dann wird er wieder das hochgefahren. Das ist der Trick. Also, das heißt, die Leute werden jedes Mal neu reingelegt. Die einzigen, die wirklich ein echtes Reformprogramm anbieten, wirklich ein tiefgreifendes Reformprogramm für die gesamte Gesellschaft, das Staatenlose Info, Nationale Befreiungsbewegung Deutschland, die haben das Heimat- und Friedensprogramm, die bieten komplett die völkerrechtliche Lösung korrekt und sauber an und haben ein ganz tiefgreifendes Reformprogramm. Wir beschäftigen uns forschend mit allen Themen der Gesellschaft. Wir nehmen wirklich alles auseinander und stellen es beweiskräftig, gerichtsverwertbar in den Raum. Was können Sie über Wahlen in den Niederlanden und in anderen Ländern sagen? Gesteuert. Es ist alles gesteuert, letztendlich. Ne? Warum? Wer dient der Moneta? Den Moneten, die griechische Göttin, die dämonische, satanische Göttin des Geldes. Wer ist das? So, solange diese Frage so oder so nicht besprochen wird, ist alles schon wieder in der Steuerung drin, letztendlich. Ja? Das heißt, wenn ein Geert Wilders drin ist, als Beispiel jetzt in den Niederlanden, ich glaube, der heißt Geert Wilders, und der wird jetzt gewählt, ja, was macht er? Er ist in den NATO drin, er muss die Verträge erfüllen. Punkt. Und das wird dann auch die Niederlande tun. Selbstverständlich. In alter Tradition der damaligen SS. Selbstverständlich wird das passieren. Ich habe selber Niederländer gesprochen, die sind nicht einverstanden mit der Situation, was los ist. Die haben da keinen Bock drauf, die Niederländer. Ja, ich weiß das genau. Und die lehnen auch sowas ab. Aber die Bevölkerung wird ja nicht gefragt. Das ist, wie gesagt, alles gesteuert. Und wenn man hier die Parteien sind, im Besatzungsregime, die AfD zum Beispiel nimmt, als Beispiel, oder Sarah Wagenknecht-Partei, das sind alles Teile des Besatzungsregimes. Das sind alles vom Geheimdienst, vom westlichen Geheimdienst zugelassene Leute. Wenn man hier eine Partei gründet in der BRD, dann wird man vom Geheimdienst gescannt, überprüft, ist alles in Ordnung mit dir oder gibt es was? Ansonsten wirst du gar nicht erst zugelassen. Das heißt, du wirst gar nicht zugelassen, wird sofort gesagt, nein, du nicht, raus. Das ist normal. Also jeder, der hier eine Partei gründet in der BRD, ist vom Geheimdienst legitimiert, vom CIA, vom Bundesnachrichtendienst, vom Verfassungsschutz, vom MI6, die sind alle zuständig. Der Mossad hat auch noch einen Blick drauf, ne, dass alles läuft. Berner Club, Stichwort. Nicht wahr? Hans-Georg Maaßen. Verfassungsschutzpräsident außer Dienst. Immer noch. Einmal Geheimdienst, immer Geheimdienst. Ist die goldene Regel, ne? Dann gehen wir weiter. Wie steht es mit den Rechten der Politiker in Deutschland? Wie beliebt sind sie heute hier?
Also die Politiker haben gar keine Beliebtheit. Also es sind vielleicht einige Leute, die sagen, geil, ich bekomme richtig viel Kohle, zum Beispiel der öffentliche Dienst. Der öffentliche Dienst lebt wie die Made in Speck, grundsätzlich. Ja, die bekommen Auslagen, Zulagen, die schwimmen im Geld. Das ist kein Problem für die Leute. Ja, ist eine andere Sache. Ausnahmen bestätigen die Regel, wenn ich was sage. So, und jetzt kommt es. Die Politiker haben überhaupt keine Lobby. Das ist ganz durch. Die, die noch eine Lobby bilden, sind die, die Nutznießer von den Politikern selber. Also die Kohle kriegen. Das ist maximal die Lobby. So, und die Bevölkerung selber wird gar nicht gefragt. Die haben die Schnauze voll. Also bei uns zum Beispiel, Leute haben alle die Nase voll und wollen davon nichts mehr wissen. Und wenn man eine Umfrage machen will, willst du die DDR zurück, wenn alle Leute sagen, jawohl, sofort. Ich frage das immer wieder, Leute, was meinst du, DDR zurück? Nein, das sofort. Die haben alle den Kanal vom Westen komplett voll. Ja, komplett, die Leute reicht das bei uns. Aber die werden nicht gefragt, die haben Angst, die Leute, die werden unterdrückt, das ist klar, jeder hat Angst, die Angst ist normal, die ist allgegenwärtig hier. Ne? Und die Indoktrination, ne? Also die Indoktrination, Abhängigkeit von Moneta, ne? Und schon wieder ist alles vorbei. Ja, also das System, wenn wir später mal eine Umfrage machen, also es gibt Referenten, dann sind die Ergebnisse hier eindeutig. Ja, wenn die Leute sagen, willst du die BRD behalten? Ich glaube, sie sagen auch die Westdeutschen, nö, brauchen wir nicht mehr. Hat sich erledigt. Das Provisorium, Phantom kann weg, also ab in die Elbe damit. Ne? Noch eine Frage habe ich. Entspricht die Agenda der Linken nicht der heutigen Realität? Die Agenda der Linken ist eine Agenda des CIA, des MI6, des Mossad. Welche Geheimdienste gibt es noch, die da eine Rolle mitspielen? Es ist nur eine Ablenkung. Das ist nur ein Teil, links oder rechts, ein Teil des Besatzungsregimes auf deutschem Boden. Mehr nicht. Und man kann gleich die Agenda der CIA befragen, was meint ihr dazu? Und der CIA sagt, nee, ist alles gut, Sarah macht ihren Job. Denn wenn Sarah nicht richtig tickert, dann nimmt man sie raus. So oder so. Man findet ja immer was. Jeder Politiker ist erpressbar. Nicht wahr, Olaf Scholz? Cum-Ex. Heißt ja nicht umsonst, Cum-Ex. Nicht wahr, Herr Zelensky? Ne? Und. Das ist gang und gäbe, es ist normale Politik, westliche normale Politik, die völlig krank ist, klar, aber vollständig irre. Und deswegen kann man sagen, durch Wahlen kann man in einem Besatzungsregime nichts erreichen. Kann man die Taliban fragen, die haben es damals auch in Afghanistan verstanden, dass man in einem US-Besatzungsregime nichts wählen braucht. Also wie man da wählt, das ist Unsinn. Ja, das heißt, es geht nur durch eine parlamentarische Opposition, die steht gerade hier, der Vertreter. Auch wenn die ganz klein gehalten und abgeschirmt ist, das macht nichts. Weil wir ja das Potsdamer Abkommen vertreten, sind wir ja so abgeschirmt. Ja, wir alle die Zahlen, die Abonnentenzahlen, alles wird ganz tief gesetzt bei uns, alles bedeutungslos halten, riesengroße Abschirmung. Wir sind komplett isoliert. Das ist normal, weil wir haben die Lösung. Das Potsdamer Abkommen ist die Lösung. Und ich komme aus der DDR. Der Betrug über die deutsche Einheit, es ist alles Betrug. Es ist einfach alles betrogen worden. Belogen und betrogen. Es ist alles auf Staatenlos Info offenkundig dargelegt. Die Lösung nicht der DDR. Phantom Deutschland als Beispiel. Bannfluch über Deutschland. Braucht man sich nur durchlesen. Und dann die Beweise. Es ist alles offenkundig. Dass die BRD nicht Deutschland ist. Das ist unglaublich. Da fliegen die mit ihren Regierungsflieger durch die Welt und die ganzen Menschen, die Präsidenten, alle glauben, das ist Deutschland, verneigen sich und sind respektvoll und verhandeln mit einer Frau Baerbock, ja, der als Außenministerin eines Phantoms in Erscheinung tritt. Also Phantom Mars ist gar nichts dagegen. Kennen Sie den Film Phantom Mars? Der ist gut. Ich kann ihn jedem empfehlen. Vielleicht auch in Russisch. Das Ding ist auch gut. Übrigens wurde auch Lord Rothschild gezeigt, wie er aus dem Hubschrauber geschmissen wird. Wollte ich auch nochmal durchstellen. Ach so, nebenbei. Er ist übrigens auch, Lord Rothschild wird auch in dem Film Matrix gezeigt, als der Vater der Matrix. Die zeigen alles. Ich muss nur so hingucken. Es wird alles transformiert. Es wird alles gezeigt. Ne? Ja. Und Russland muss dringend an seiner Souveränität arbeiten. Ganz wichtig. Aber die wissen das. Und sie müssen Deutschland erkennen. Okay. Alles? Ja. Noch eine Frage frage ich. Gerne. Also, was meinen Sie? Wir wollen alle zurück normale Deutschen haben, ja? Was denken Sie, welche wichtigen Schritte müssen wir machen und welche wichtigen Schritte muss die Regierung machen? Also, als erstes muss Russland die Verträge kündigen. Russland muss sofort die Verträge kündigen. Ich meine, innerrussische Angelegenheit, die Russland zu tun mit ihrer amerikanischen Verfassung. Sie haben zu tun mit der Installation Russischer Föderation. Sie haben alle selber Baustellen. Ja, Moskau ist ja auch mit Robotern vollgepackt mittlerweile, die alle Pizza austeilen. Ne? Also wir wissen das, ja, wir fahren auch die Elektrorolle, auch die Agenda, bla bla. Aber das ist nicht eine Sache, damit haben sie selber zu tun. Russland muss eins
erkennen, dass sie belogen und betrogen worden sind. Ab 1990 ist alles Lüge und Verrat und Betrug. Einfach nur so. Also sie müssen den 2+4-Deutschland-Vertrag aufheben, weil sich jemand ausgibt als Deutschland. Da kamen Leute an, die geben sich also aus, was sie nicht sind. Das ist schon der erste Punkt. Dann wurde der Einigungsvertrag Beitritt der DDR handschriftlich in den Einigungsvertrag nachträglich eingefügt. Das ist Urkundenfälschung. Das ist sagenhaft. Ja, das ist also unglaublich. Also dann gab es keine Volksabstimmung, keine Referenten, gar nichts. Es hat ein Besatzungsregime das andere Besatzungselement gefressen. Es hat es okkupiert, es hat es annektiert. Es hat es eingemeindet in Rang einer Inkooperation. So, das sind die Begriffe. Es ist offiziell. Und die DDR wird zurzeit, ich glaube, in Cottbus, in der Gemeinde Cottbus verwaltet. Also die DDR scheint nicht weg zu sein, sondern die wird verwaltet in Cottbus von das Bundesamt für Immobilienaufgaben, heißt das heute, die auch noch eine Rolle mit der DDR spielen. Also die haben hier alles, hier ist alles in der Schwebe, die haben hier alles gedeckelt und die Menschen werden den ganzen Tag zugelötet hier mit Propaganda, also vollgedröhnt. Ne? So, und die Schritte sind, das ist der erste Schritt, die Verträge müssen weg, wir müssen gehört werden, wir müssen gesehen werden, der Staatlosinfo muss verstanden werden, man muss die offenkundige Rechtsprechung sehen, was hat das Bundesverfassungsgericht gesagt, was hat der Deutsche Bundestag offiziell ausgegeben, was ist die ständige Rechtsprechung, einfach mal erkennen. So, und dann ist wenn das Verständnis ist, dass man es wie mit einer Betrugsaktion zu tun hat. So, und dann werden die Verträge gekündigt, weil Betrug verjährt nicht. Das ist ein Verbrechen. Es wird aufgekündigt. Ja? Dieser 2+4-Deutschland-Vertrag muss aufgekündigt werden. Mit allen Konsequenzen. Spielt überhaupt keine Rolle. Und Russland hat heute noch als Rechtsnachfolger der UdSSR Anspruch auf sein Besatzungsgebiet. Das ist die DDR. Die sowjetische Besatzungszone ist da. Die Besatzungszonen sind da. Sie sind nur unter dem privaten Deckmantel der NATO verhüllt worden. Und Russland kann sofort die Besatzung aufnehmen. Sofort. Warum? Das Potsdamer Abkommen ist da. Es muss ja nur angeschaltet, aktiviert werden, wie eine Herdplatte. Wie also ein Kochherd, wo Platten drauf sind, und da schaltet man das an. Potsdamer Abkommen, und da steht drin, Entnazifizierung, Entmilitarisierung. Und los geht's. Also los, so, zack. Und wir Deutschen müssen das ja machen, in Kooperation mit uns, die dazu in der Lage sind. Wir sind die Einzigen, die das überhaupt hier in der Lage überblicken können. So, und dann geht das nicht anders. Das ist normal, was ich sage. Und dann können wir endlich einen Friedensprozess in Europa starten. Und zwar einen nachhaltigen, dauerhaften Weltfrieden herbeiführen. Und wenn wir das nicht tun, dann gibt es kein Russland mehr. Das ist ganz einfach. Weil die Nazis, die sind so hochintelligent, so verschlagen, so übermächtig. Man kann sie nur über das Völkerrecht kippen. Und die korrupte UNO, über die müssen wir nicht reden. Die sehen ja selber schon nicht mehr durch. Ja, denn die UNO hat ja diesen Fake-Staat, dieses Phantom Deutschland anerkannt. Und die spielen ja jeden Tag hier mit Deutschland. Es ist, also wenn man das mitbekommen hat, wenn jemand sich ausgibt als zum Beispiel als Deutsche Telekom. Ich würde mich als Chef der Deutschen Telekom ausgeben und ich bin ein Betrüger. Die Leute würden sagen, du bist doch gar nicht der Chef der Deutschen Telekom. Würden Sie mit mir als Chef der Deutschen Telekom dann reden? Sie würden doch mit mir nicht reden. Sie würden sagen, nee, das ist Betrüger. Also, Staatenlos-Info, wir sind da. Immer. Wir sind immer da. Wir gehen auch nicht weg. Wir stehen seit 14 Jahren in der Öffentlichkeit und geben keine Ruhe. Bis endlich der mächtige Bär... Ja, da ist ja was in 1945. Da guckt er mal. Aber wir müssen ja doch noch mal los. Ja, ja. Okay. Dankeschön. Gerne. Sehr gerne. Truschbar, ne? Das muss ja. Halt überlegen, was haben Sie gesagt? Ich habe eine Frage, warum die in diesem Moment in mehrere Deutsche richtet in die rechte Seite, nicht von der Linke, aber von rechts wollen ausgewählt, oder das nicht stimmt? Ja, weil die Rechten eine gute Propaganda machen. Also die Rechten sind überall vertreten, sind gefördert vom US-amerikanischen Geheimdienst. Die USA kontrolliert das Internet und die bestimmt die Abonnenten- und Aufrufzahlen. Die sind in YouTube, die sind überall. Wir sind komplett abgeschirmt, das heißt, die Rechte wird gefördert. Also das heißt, man fördert das eine mal mehr und dann das andere wieder. Erst hat man die Linke gefördert und dann fördert man die Rechte. Das ist ein Spiel. Und im Hintergrund lacht der moderne Nazi. Und ganz ohne Bart natürlich. Den hat er abrasiert, damit man ihn nicht gleich sieht. Ne? Kennen Sie den Film Er ist wieder da? Ja. Ja, bitte. Er ist wieder da. Er war nie weg. Er ist halt nur ein bisschen ausgeruht. Ich kann immer so zu den Russen sagen, ruhig atmen, entspannt sein, Staatenlos-Info. Jeden Morgen, jeden Abend, gute Nacht. Und dann geht's los. Ne?
Perfekt. Ja. Ist alles offenkundig. Wie gesagt, ich kann immer nur sagen, was wir bringen, ist wirklich offenkundig. Also Fehlerquote relativ gering. Gut. Ja, das wieder ein Jahr. Paka, paka. Ja, vielen Dank. Ja, das war sehr, sehr interessant. Danke, kannst du.